Es war das zweite Finale von Angelique Kerber in Sydney nach 2014. Damals unterlag sie im Endspiel der bulgarischen Qualifikantin Svetlana Pironkova. Heute war sie natürlich auch Favoritin gegen die 21-jährige Ashleigh Barty, die erst ein Turnier gewinnen konnte in ihrer Karriere. Das war im vergangenen Jahr, als sie den Titel von Kuala Lumpur holte. Die beiden hatten davor zweimal gegeneinander gespielt. Kerber das erste Match gewonnen gegen die Australierin, das zweite am Jahresende in Zhuhai verloren. Und es begann sehr ausgeglichen. Nun aber die ersten Breakbälle für Angelique Kerber in diesem fünften Spiel des ersten Satzes. Ashleigh Barty, eine der Hoffnungsträgerinnen im australischen Damentennis, blutjung, sehr talentiert. Aber dann dieser Doppelfehler. Und Kerber geht also mit 3:2 in Führung, schafft das frühe Break und hat wenig später dann zwei Satzbälle. Und das war dann der erste Satz. Er geht an Angelique Kerber, die ihr insgesamt 25. Finale bestritt. Hier in Sydney in der Cairn Rosewall Arena. Der zweite Satz begann mit Break und Rebreak. Wir sind im siebten Spiel. Drei weitere Breakchancen für Angelique Kerber, die ja nur noch auf Position 22 geführt wird, aktuell in der Damen-Weltrangliste, aber die sich natürlich wieder nach vorne schiebt im Falle eines Turniersiegs. Und es sah gut aus. Wenig später 5:4 Führung der 29-jährigen gebürtigen Bremerin, die nun also zum Matchgewinn aufschlug. Kerber mit tollen kämpferischen Qualitäten wie immer, aber man hat das Gefühl, durch die Zusammenarbeit mit Wim Fizet ist er jetzt doch ein bisschen aggressiver geworden in ihrer Spielweise. Und da waren die drei Matchbälle. Und was für ein Start dieser Zusammenarbeit zwischen Kerber und Fizet. Und das war's. Angelique Kerber kommt zu ihrem insgesamt 11. Titel. Und das ist natürlich ein fantastischer Saisonauftakt für die Deutsche, die ja auch alle vier Einzel beim Hopman Cup gewinnen konnte. Also besser kann es nicht hineingehen in eine neue Saison. Und jetzt also dann toi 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 bei den Australian Open.